So, willkommen im Weekend, auch bei mir. Und es war diese Woche eine ganz mühsame, nervige, schreckliche Woche gewesen. Nicht wegen dem Arbeiten, sondern eher so ein bisschen wegen mir, wenn ich ehrlich bin. Ich sehe ein bisschen durch aus. Es ist ja so, dass ich ja eben ADS habe und zum Arbeiten ich ein Medikament nehme gegen das. Und es ist hure stark und hat relativ viele Nebenwirkungen. Also nicht zu unterschätzen, das Ding. Ne? Und jetzt habe ich wirklich zweimal so hure krasse wie Panikattacken gehabt. Ich völlig wasted irgendwo Mühe hatte so, und wirklich auch nicht mehr selber können Auto fahren und so. Und dann heimgekommen bin und so zittert habe, also richtig übelst. Und darum muss ich jetzt auch meine Medikamente wirklich neu einstellen. Das geht gar nicht. Wirklich, ja, also mitten im Büro innen, peinlicher geht es nicht mehr, oder? Hey, wirklich, so bin ich wie ein Hure Tintenfisch, bin ich rum und dann wirklich, hey, wie eine Irre, alle sich hure so. Oh ja, das zu meiner Woche. Ah, oh, echt, Mann, ah, das ist so nervig. Aber ist ja egal. Jetzt muss ich nicht mehr, jetzt habe ich Wochenende. Juhu. Und das Wochenende, ganz etwas Spezielles, wir haben nichts. Nichts! Wir müssen einfach einkaufen, das müssen wir. Und dann haben wir einfach nichts. Nichts, nichts, nichts. Ich müsste nicht einmal putzen, weil es nicht so hure dreckig ist. Also, es ist geputzt worden. Also könnte ich morgen eigentlich, wenn ich möchte, einfach sechs Stück am Stunde gamen, ohne dass irgendwie etwas muss machen muss. Ist das geil. Oder sonst irgendetwas, was man eben gerne macht. Ja, darum, es wird auch nicht wahnsinnig spannend, das Wochenende bei uns. Aber eventuell habe ich gleich ein paar dumme Ideen, wie ich Stories machen kann. Und es wird sicher noch gefilmt. 100% noch gefilmt, weil ich brauche noch ein Ostermenü. Noch ein weiteres und ich habe eine Idee. Und die wird natürlich umgesetzt, aber sonst. Und nach dieser Woche, wo ich alle Angst und Schrecken habe verwickelt und hey, heute habe ich wieder abbauen. Hey, ich bin nach dem Mittag raufgekommen und dann ich so, ich habe schon gemerkt, es nervt so hure wirklich. Wenn ihr Kinder habt, hört einfach auf die. Also ich rede jetzt von Kindern, die so Medikamente müssen nehmen müssen. Hört einfach auf die, wenn die euch sagen, es geht nicht gut wegen diesen scheiß Medikamenten, dann tut nicht einfach sagen, ja, das sagst du jetzt nur, nicht schnell, sondern schaut einfach, weil es fängt den Huren nicht, wenn es anscheisst. Gut. Ja, eben. Ich würde noch gerne über das Thema reden, weil ich finde es einfach hure wichtig, weil ja, es war ein hure langes Tabuthema gewesen für mich, ich habe es nie jemandem gesagt und jetzt sage ich es einfach jedem, was halt einfach so ist. Und es macht mich nicht dümmer, es macht mich nicht gescheiter. Es macht mich vielleicht begrenzt ein bisschen crazier, als andere Leute sind, aber ja, so bin ich halt. Und entweder hat man mich gerne oder nicht und sonst. Achtung, der Herr Hässler ist heimgekommen und er ist voll durchgedreht, weil er jetzt ein hure geiles Set von Tesla bekommen hat, von seinem Verein, wo er jetzt drin ist. Er hat einen Knall. Einfach so zur Info. Ich bleibe natürlich beim Fiat, weil es ist einfach ein wunderschönes mintgrünes Auto. So, auch die Madame wäre wach, duscht und geschminkt. Und ich bin duschen vorher und ich habe das hier gebraucht. Das ist irgendwie so ein Duschschaum und ich sage euch, die sind so etwas von behämmert. Es tut mir leid. Weil, wenn du den Duschschaum brauchst, dann musst du den nehmen. Du bist nass und glitschig. Seien wir ehrlich. Und dann musst du den nehmen. Er ist arschkalt und an deinen Körper pressen, rausdrücken, dann tust du ein bisschen Schaum verteilen. Dann schmeckt es 2 Minuten geil. Tschüss, für nichts mehr. Bin ich zu blöd? Oder habt ihr mir irgendeinen Tipp, wie man den richtig anwendet? Weil ich finde das ein Hafenkäse. Sie schmecken zwar wirklich mega fein, aber eben, wie lange habt ihr das? Irgendwie, ja, bis du abgerubbelt bist, 5 Minuten. Und dann zählen fahren. Und dann, ja, wegen Zahlen, teuer sind sie auch noch und sie gar nicht zu gebrauchen. Themselves to the devil. They won't hold me back. The simple fact is that I'm all Ar Berg am Nerven! Sense can't perplex me. Now you know who's wrong. As if you didn't know before, I know what I want and I want it now. I want you, and then I want a little more. Es haben sich auch diverse Leute gefragt, was mit mir abgeht. Aber sorry, Mr. Wayne, oh my gosh, das ist geil! Call him Mr. Wayne, call him Mr. Wrong, call him Mr. Dane. I know what I thinking. So, ich bin ready, für einzukaufen. Mit meinem Curry-Shop-Körbchen. So, mal schauen, was hier so abgeht. Sicher wieder der Hass am Brennen und alle hässig und alle Kinder rennen und alle können sich ficken, weil sie eigentlich unter der Woche könnten gehen, so wie ich. Eigentlich noch my love, Lifehack, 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 verfickt. So, zack. Jetzt so Geld ausgeben. Ich bin immer noch nicht im Groove. I know what I want and I want it now. Wo ist der geile Lift? OMG, ich bin am Samstag allein im Lift. Ich kann weiterfahren. I know what I want and I want it now. Aber nicht lang. I want you. We can't meet me. Ich habe gesehen, dass ich einfach aussehe wie eine Hure, weiss doch nicht, abgefuckte Sau. Ich habe wirklich die auch das Gefühl von mir, ich sei auch der Hass am Brennen. Jetzt muss ich da Zeug kaufen. Keine Ahnung, was ich brauche. Was ich Migros hure liebe, es hat im Fall hier so geile Snackstationen, wo du kannst Zeug testen kannst. Was heisst sie? Salami. Salami. Wow. Ja, der Anhaufer wird hure geil. Einen geilen Bärlauchbraten gemacht. By the way, Schweinsnierstück hat Aktion. Jetzt zuschlagen und durchdrehen. Merci. Bacon. Was nehmen wir? Was nehmen wir? Ja, komm. Ja, der. So, Probleme hat eingekauft. Käse am Brennen. Und wieder allein im Lift. Du, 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 du. Ba, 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 da, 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 da. Kein Migros-Besuch darf fehlen, wenn man alleine ist. Wägeli sliden. Ja! Ich bin einfach zu fett. Wow! Ich bin hier im Einladen und das entdecke ich. Dort vorne, man sieht es jetzt auch nicht so gut, dort vorne ist ein Opel Tigra Twin Top. Das war mein allererstes Auto. OMG, so geil! So, ja, nach 100 Jahren fertig eingekauft. Das schmeckt nur nach Lauch, weil ich da hinten Lauch. Wo ist der Lauch? Ah, da ist der Lauch. Und jetzt geht die 90s Party weiter in Denner. Boom, wir brauchen noch Alkohol, oder? Call him insane. I know what I want and I want it now. I want you, 'cause I'm Mr. Vain. Wir starten jetzt mit einem weiteren 90s-Klassiker 1997. Den brauchen wir natürlich auch dringend. Bringing the heat. Can y'all feel it? Wenn es solches Wetter ist, dann musst du einfach zu Aarberg in die Landi gehen. Weil dann sind, ja genau, dann sind alle am Durchdrehen. Jetzt ist mein Batteriezeichen runtergegangen. Jetzt habt ihr den Schwein, jetzt muss ich die Schnur haben. Ja, oder auch nicht. Wenn ihr mal nicht so flüssig seid, aber euren Katzen gleich etwas Gutes wollt tun oder nicht einfach jeden huren Bullshit wollt kaufen für eure Viecher, aber gleich eine kleine Freude wollt machen, ihr Land jetzt immer hure easy Katzenzeug im Fall. Ich mache das Seetfleisch in diesem Slow Cooker drin. Und ja, es lohnt sich, einen Slow Cooker zu kaufen, weil es ist ein hure günstiges Gerät und du kannst die beschissensten Fleischstücke, die hure zäh sind, bitter zecht machen. Bitter zecht. Ah, das Ding bekommt ihr, wo kommt ihr das her? Ich weiss gar nicht. Galaxus sicher, Netto-Shop. Einfach im Internet Slow Cooker oder Crockpot oder Schongarer eingeben, dann findet ihr das Ding, kostet etwa 60 Stutz maximal. Für mein Special Seedfleisch, und ich mag einfach nicht immer Suppe fressen, sondern einfach eben auch so ein Slow Cookered Seedfleisch, brauche ich Tomatoes. Einfach rein. Ein bisschen Wasser, gerade aus der Dose. Bouillon aus der Büchse, wenn es nicht passt, Schnauze. Schluck Roten für die Nerven. Und dann habe ich hier so ein Gewürz, das scharfes Stück heisst. Und ja, es ist hure scharf. Und das kommt jetzt auch noch da rein. Jo! Die ganze Sache ein bisschen durchrühren. So, da. Ich habe jetzt ein bisschen probiert von dieser Brühe, von diesem Gebräu, und es ist wirklich hure scharf. Also das Gewürz ist, das haut hure rein. Die, die gerne scharf essen, nur zu. Jetzt kommt noch das Fleisch rein. Ja. Voilà. Noch den Deckel drauf und jetzt, das kocht jetzt, bis ich morgen wieder aufstehe. Auch etwa, was haben wir jetzt für Zeit? 6? Weiss nicht. Sagen wir 12 Stunden? Nein, ich stehe nicht so früh auf. 14 Stunden. Pulled Seedfleisch. Hey, so geil. Wirklich. Oh, das mit ein bisschen Bandnudeln. Schon wieder am Boosten. Und für die ganz Faulen. Tja, weil ich es kann. Ich habe jetzt eben gerade so einen falschen Hase gemacht und ich hatte zu viel Hackfleischmasse gehabt. Und was macht man dann, wenn man zu viel hat davon? Man geht in die Köder. Natürlich nicht. Es gibt mega geile Burger. Boom, mit Dracula, Zwiebeln, geschnittenen Scheiße, weil ich einfach nicht hacken kann und keine Geduld habe und einfach bin, wie ich bin. So, Fakt Gemüse in einer hure geilen Käserahmsauce. Hey, nein, es ist hure fein, aber eben, es ist, naja. Kinder hätten es sicher gern. Oh my God. Oh my God. Ich bin so gespannt, dass jetzt hier rausführen kommt. Oh mein Gott. OMG, wenn ihr das könntet schmecken. Hey, es ist so geil. Jetzt kommt er noch in 4 Stunden rauf. Ich bin nur gerade am Fragen, ob ich ein Barbecue-Sauce drüber tun soll. Aber fuck, ist das geil. Geil, wie ich es mache. Barbecue. OMG, schaut nach den Scheiß an. Es ist so gut. Nein, wirklich, sorry. Das Rezept macht es im Fall nachher. Oh mein Gott. Da könnt ihr dann bluffen. Und es ist so einfach. Sogar ich bringe es her.